Sali zusammen, ich spiele heute Spooky's House of Jumpscares und warum, weiß ich nicht. Es ist mir empfohlen worden, also eigentlich muss ich es spielen. Ich habe jetzt so gerade angefangen und sehe mal, was ich kann machen kann. WASD rumlaufen, Standard, Maus rumschauen, mit E, Enter oder Space etwas aktivieren, Sprinten, Shift, eine Waffe, Linksklick. Ja. Bringen wir rein. Ja. Da wäre ich. Hallo, Spooky! And this is my home. Jawohl. Can you, humble player, make it through 1,000 rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I don't really know. Anyway, just go. Also ich bin im Raum 0 und ich muss durch 1000 Räume durch. Habe ich das richtig verstanden? Nehmen wir die grosse oder die kleine? Ja, die grosse Tür. Geht nicht, von da kommen wir in dem Fall. Ja, dann gehen wir mal los. Aktivieren ist E oder so. Raum 1. Musik wird unheimlich. Gut, alles gut. Wunderbar, wunderbar. Raum 2. Okay. Sprint ist auf Shift. Wunderbar. Also grafisch ist das ja nicht gerade das Highlight, aber wir schauen mal, was uns hier erwartet. Ich bin gespannt. Ich würde sagen, wir gehen einfach mal Vollgas. Wer bremst, verliert. Bis jetzt habe ich ja noch nicht so viele Entscheidungsmöglichkeiten gehabt. Wir gehen einfach mal geradeaus, links. Wieder geradeaus, geradeaus, Türen. Okay. Da, was haben wir denn noch Schönes? 2 Bett. Ist auch schön. Hei, hei, hei. Ein Bild. Oh, eine schöne Farbe haben wir da. Ich hätte gerne eine Waffe zum Schießen für die linke Maustaste. Aber so etwas muss ich zuerst noch finden oder überkommen, keine Ahnung, ich weiß es nicht. Aber wenn wir da 1000 Räume durch müssen, bin ich da ewig dran. Links. Jawohl. Oh, ein neues Bett. Ein neues Bett! Oh, sehr schön. Das Zeug entwickelt sich da langsam, he? Raum 21, Lotto. Wow, shit! Hi! Ja. Nein, da noch. Nein! Hallo, kleines Skelettfach. Freue mich auch, dich zu sehen. Nicht! Also weiter. Oh, wieder ein schönes Bett, aber in schwarz. Da würde ich mal. Ist gekauft. 25. Schon ein Viertel von 100. Violett. Schön. Ich sehe den Sinn ehrlich gesagt noch nicht ganz. Oder die Schwierigkeit von dem Game. Aber ich glaube, das kommt dann noch früh genug. Ausser wir werden die ganze Zeit von so herzigen Skelettdingers verschreckt. Ach, ich sollte einfach nichts mehr sagen. Die kommen. Oh. Ah, wieso mache ich das? Raum 35. Und alles ist gut. 36, 37. Vollgas jetzt. Oh nein, das ist ein langer Gang. Gut. 40. 41. Wieder Violett. Ist auch schön. Schön ein bisschen Abwechslung. Wow, shit. Diese Musik ist immer so laut bei diesen Scheißviechern. Das kann ja nicht sein. Also. Es kommt sicher keins mehr, es kommt sicher keins mehr. Ach. Oh! Nein, wenn das jetzt die 1000 Räume so weitergeht, dann tätscht es mir ein Ei ab. Oh! Mhm. Jawohl. Was ist denn das? Game saved. Gut. Checkpoint. Dann fahren wir mal abwärts. Obwohl ich eigentlich nicht das Gefühl habe, dass es da unten besser wird. Aber wir werden das sehen. Da geht das weiter. Wow, eine Animation. Jetzt wird's besser. Alles wird besser. Und es sieht anders aus. Das ist nice. Was ist denn das für eine? Pö. Oh. Kann ich da eigentlich runterfallen? Keine Ahnung. Irgendwie gefällt mir das nicht. Die Form, so ein Kreis. Oh. Alles gut, alles gut. Aber trotzdem, wir haben erst 52 Räume. Vielleicht kommt einfach alle 50 so einen Checkpoint. Zum ein bisschen entspannen. Oh, links, rechts, links, links. Na, jetzt wieder Vollgas, wer bremst, verliert. Ich habe das Gefühl, egal wo wir durchgehen, das Raum 60. Oh, etwas Neues. Ist es gefährlich? Es macht mich langsam. Oh, ein Zettel. Ja. Oh. Ich renne mal davon, weil ich habe weder eine Waffe noch sonst irgendetwas. Und ich habe das Gefühl, oh, es spinnt sicher nicht. Also weiter. Locker bleiben. Wir sind schon bei 65. Jawohl, Sackgasse. Oh, jetzt ist das Ding wieder da. Es verfolgt mich. Das ist ein Labyrinth. Keine Ahnung, was da durchgeht, aber ich glaube, wir sind ihm davon gekommen. Aber ich höre ihn noch immer noch. Ich drehe mich jetzt nicht um. Oh, nicht schon wieder, nicht schon wieder. Wo ist der Schlingel? Wo ist er wo? Ich seh grad einfach irgendwo. Oh, falsch, falsch. Oh shit. Autsch. Ja, man kann Schaden nehmen von dem. Schön wissen wir das jetzt. Aber sterben tun wir bei dem sicher noch nicht. Wäre das Ziel. He? Nein, nicht schon wieder, komm jetzt. Und ich laufe immer noch falsch. Ja, jetzt habe ich da langsam den Bogen raus da. Komm schon. Ja, perfekt. Ah, der Schleim am Boden ist einfach so nicht nützlich. Aber wir laufen einfach weiter. Geradeaus. Nein, komm ey. Und ich laufe immer noch falsch. Ist das mein Ernst? Ganz ehrlich. Ich habe das Gefühl, wir haben ihn ziemlich abgehängt. Ja, elegant. Jetzt tönt er wieder, als wäre er mega nüch. Ich versuche mal irgendein Muster bei diesen Türen zu merken, aber ich kann es. Oh. Ah, die sind natürlich auch noch oben. Vergessen wir die nicht, hä? Aber ich habe immer noch keine Waffe. Ich würde gerne mal auf so eine schießen. Ja, wir nehmen die gerade aus. Nein, links, jawohl. Wieso sind das immer wieder die gleichen Räume eigentlich? Oh Lotto. Ist ja doch nicht ganz gleich, oder bin ich jetzt einfach wieder falsch gelaufen? Ah, ich kann mir so Zeug eben nie merken. Welchen Weg bin ich gelaufen, wie sieht es aus, aber wir leben wieder, volle Energie. Jetzt kommt wieder irgend so ein Ding aus der Wand raus, ich spüre es schon fast. Oh, ich sehe das Licht. Das hat jetzt. Okay. Falscher. Ah, das ist. Ist das ein Rätsel? Schade. Dort tun's gut, dort tun's gut. Nein, was? Wir haben dreimal durch gleich. Eins, zwei, drei, vier. Oh, Lotto! Ich sehe schon, ich komme raus. Was ist echt das? Oh! Backspace to exit. Nein, ich will den noch nicht. Oh! Was muss ich echt da machen? Was ist da da? Ah nein, aber nicht. Ah, mal, ich kann den müssen fressen. Natürlich bin ich jetzt der Geist, ich bin der Spooky. Gefällt mir! Was können wir denn da machen? Oh, das geht nach Spaß aus. Jawohl! Putsch, putsch. Aber wegen dem sind wir ja nicht da, hä? Wegen dem sind wir nicht da. Hey, nicht schon wieder so ein Raum. Ja. Uns verfolgt, ich glaube, nichts mehr. Wenn ich das richtig gesehen habe. Und keine Abzweigungen mehr. Easy going. Jetzt kommt wieder mal so ein kleines Scheissding aus der Wand. Ich hasse sie so sehr. Aber auch da gehen wir durch. 97, wir kommen dem Dreistelligen langsam näher. 98. Oh. Ja, Enter, oder? Spezie, was? Ah, das sind Level 1 Geister. Die, die wir alle so gerne haben. Der zweite ist der, der uns verfolgt. Ja, wenn wir schon weiter schauen. Spoiler! 3. Oh, das sieht nicht gut aus. Sag mir nicht, dass das ein Spind ist. Sag mir nicht, dass das ein Spind ist. 4. Ja, das Kind darf natürlich auch nicht fehlen. Was wäre ein gutes Jumpscare ohne so ein komisches Kind? Ja, den haben wir jetzt gerade gehabt. 5. Natürlich. Und der letzte, wenn wir den uns schon. Nein, den schauen wir uns natürlich nicht an. Errors. Okay, das hat Errors. Mir glaubt es kaum. Mir glaubt es kaum. Raum 99. Ja, Lotto, da wären wir wieder. Was da jetzt steht. Etwas folgt mich. Ja, ich glaube, mich hat auch etwas verfolgt. Und immer die gleichen Räume. Das Gefühl können die Brüder. Bruder. Aber ich glaube, ich beende da mal die Folge. Game saved, perfekt. Und mache da ein anderes Mal weiter. Bis dann.